Haltestelle in Schönenfelde.
Hallische Straße.
Wilhelmsburger Platz. Übergang zu den S-Bahn-Linien S3 und S31.
Nächste Haltestelle Wendenstraße. Aufgrund von Straßenbauarbeiten müssen wir gleich eine Umleitung fahren. Wir können die Haltestelle Berliner Tor nur im oberen Bereich bedienen. Aktuell ist in Bus, Bahn und an Haltestellen ein Mund-Nasenschutz zu tragen. Bitte halten Sie auch weiterhin Abstand zu anderen. Vielen Dank. Dear passengers, you are required to wear a mask covering your mouth and nose.